Yes, German Gang is having the online live session classes which are going on right now till from 1st July to 15th July. We are having a huge discounts on A1 level, on A2 level, on A1 plus A2. The package discounts are literally so huge. Then we are having the discount on A1 plus A2 plus B1. So yes, if you are looking forward, then yes, German Gang is there for you. Just come and enroll. Thema series part 8 is here. Follow German Gang on Instagram. The ID is German Gang 1. Do you know that you can find your job in Germany just sitting at your home? If you don't know, then yes, I have put a link in description. Do watch it, and that will help you to the next level. Do watch this video till end, and yes, don't forget to enroll here. Watching German Gang. My name is Nidhi Jain, and guys, today I'm again here for you with another Thema episode, Thema series part 8. So guys, this thema is again so much demanding. This is, I think so, this is the most you can say the most asked thema by Goethe Institute. So yes, please do watch this video till end. If you are new on my channel, please guys don't forget to subscribe, click the bell icon so that you can get the notification of my videos very first. And guys, let me tell you one thing very important. Part 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh my god, we have completed Thema series part 7 till 7. So yeah, you can watch that. I will be putting a link in description. In fact, you can see the I link here or here itself. So please do watch it. And yes guys, please make sure that you are coming live every Tuesday with me at 9 PM, because there I solve all your questions related to Germany, German language, Germany jobs, India jobs, everything, each and everything, because German Gang is there. It's a basically one-stop solution for you with all the queries related to German language. So yes, let's get into the video. And today's thema topic is, guys, please remember that you have to repeat once the speaking is there. If suppose the one line we have said, so you have to repeat it once again, and then it will be best for you, because in that way you will be able to practice it. In that way it will be able to help you. So please do write it, just pause it, speak it, write it, and yes, if you are not able to speak, then please listen it again and yes, repeat it. That will help you to the next level. Without wasting time, let's get into the Thema. Ich habe mich für das Thema Freunde kennenlernen entschieden, da es mich sehr interessiert. Zuerst möchte ich darstellen, welche verschiedenen Formen es meiner Meinung nach gibt und welche Vor- und Nachteile diese Methoden haben. Eine Methode, die mir am besten gefallen hat, möchte ich dann näher beschreiben. Ich habe mich für das Thema Freunde kennenlernen entschieden, da es mich sehr interessiert. Zuerst möchte ich darstellen, welche verschiedene Formen es meiner Meinung nach gibt und welche Vor- und Nachteile diese Methoden haben. Eine Methode, die mir am besten gefallen hat, möchte ich dann näher beschreiben. Leute kennenzulernen kann ab einem gewissen Alter eine echte Herausforderung sein, aber wie lernt man Freunde kennen und welche Methoden sind am besten? Neue Leute kennenzulernen kann ab einem gewissen Alter eine echte Herausforderung sein, aber wie lernt man Freunde kennen und welche Methoden sind am besten? Es gibt verschiedene Methoden, zum Beispiel soziale Netzwerke im Café oder durch unsere alten Freunde. Es gibt verschiedene Methoden, zum Beispiel soziale Netzwerke im Café oder durch unsere alten Freunde. Auf diese Weise haben Sie die Möglichkeit, im Internet in Ruhe und ohne sozialen Druck jemanden kennenzulernen.
Auf dieser Weise haben sie die Möglichkeit, im Internet in Ruhe und ohne sozialen Druck jemanden kennenzulernen. Aber an dieser Stelle möchte ich hinzufügen, dass sie sich nicht nur auf ihre virtuellen Freunde verlassen müssen. Aber an dieser Stelle möchte ich hinzufügen, dass sie sich nicht nur auf ihre virtuellen Freunde verlassen müssen. Die Freundesuche im Internet eignet sich besonders für etwas schüchterne Menschen. Die Freundesuche im Internet eignet sich besonders für etwas schüchterne Menschen. Sie können leicht mit Menschen kommunizieren und mit Menschen sprechen. Sie können sie kennenlernen. Sie können leicht mit Menschen kommunizieren und mit Menschen sprechen. Sie können sie kennenlernen. Im Internet sollte man ein bisschen aufpassen. Es gibt auch viele Leute, die dort etwas Falsches schreiben. Im Internet sollte man ein bisschen aufpassen. Es gibt auch viele Leute, die dort etwas Falsches schreiben. Meinem Erachten nach kann man nicht nur problemlos neue Freunde kennengelernt haben, sondern durch den gemeinsamen Freundekreis auch einige gemeinsame Gesprächsthemen haben. Meinem Erachten nach kann man nicht nur problemlos neue Freunde kennengelernt haben, sondern durch den gemeinsamen Freundekreis auch einige gemeinsame Gesprächsthemen haben. Jetzt komme ich zum Ende meiner Präsentation und bedanke mich bei Ihnen ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen zur Verfügung. Jetzt komme ich zum Ende meiner Präsentation und bedanke mich bei Ihnen ganz herzlich für Ihre Aufmerksamkeit. Für weitere Fragen stehe ich Ihnen zur Verfügung. So guys, how was it? I literally felt so damn amazing when I was creating it. So I hope you guys also enjoyed and learned a lot of things, new vocabulary, new way of pattern, new sentences, new sentence structures. So yeah, that's it for today's video. I hope you enjoyed it. Next Tuesday I'm coming live at 9. Every Tuesday I basically come live at 9 PM with all your queries. So if you have any question, then please do let me know. And yes, discount is on A1 plus A2, A1 till B1. So yes, if you are looking for German language online classes, then yes, German Gyan is there for you. Thank you so much for watching this video. Please stay tuned, and yeah, Thema series part 9 is coming on Saturday at 4 PM. Please stay tuned. Till then, keep learning German with German Gyan. Cheers!